Beim Gaschteln. Beim Gaschteln, do fallt mer oft allerhand ei. Beim Unkraut ausjetten, do kann's schun oft sei, dass meine Gedanken dahin fantasieren. Do kimm ich gar manchmal ins Philosophieren. Grad neulich, do hon ich die Ranken betracht, die lästigen Schmarotzer, und hon dabei dacht, die wickeln sich einfach an andere Stingel und schlängeln sich aufi, grad so wie e Kringel. Dann drucken s' alles nieder und schlingen's fest ei. Sie möchten ganz obenauf die Größten gern sei. Das lästige Unkraut ist so aggressiv, es nimmt gar keine Rücksicht und wächst intensiv. Wenn's endlich alles andere niederdruckt hat, alles gfesselt und knebelt, so wie e Spagat, dann treibt's ihre Blüten ganz obenauf allein, alles andere ist unten im Schatten, ganz klar. So ist's aa bei d' Menschen, die klettern oft weit auf Kosten von andere, schwächere Leit. Sie sind Egoisten und drucken alles zamm. Hauptsach, dass sie en Logenplatz haben. Beim Gaschteln, do fallt mer oft allerhand ei. Beim Unkraut ausjetten, do kann's schun oft sei, dass meine Gedanken dahin fantasieren. Do kimm ich gar manchmal ins Philosophieren.